Ich möchte euch jetzt einen Lugana präsentieren und zwar aus Venezien. Rund um Verona haben wir eben das Weingut Satori und wir haben jetzt hier, also wir machen verschiedene Linien, wir haben jetzt die Linie Iclassici, also die klassische Linie und eben den reinrassigen Tribiano, die Lugana. Wir haben jetzt speziell bei diesem Lugana tolle Anklänge von Aprikose, wir haben eine schöne ausgeprägte Frucht, wir haben ein bisschen Limone, ein bisschen Pfirsich mit drin, ja. Es ist ein absolut toller, toller Sommerwein zum Essen, gerne was Leichtes oder aber auch als Solist zu genießen.